Schönen Nachmittag allerseits. Wie ihr seht, es geht wieder los. Aber heute nur eine kleine Tour zum Biwakplatz Mönchwinkel. Und wie hier an der Straße zu sehen ist, in Eichwalde wurden sämtliche Bäume hier abgeholzt unter der Woche. Letzte Woche gab es noch historische Aufnahmen. So, jetzt am Paschenberg vorbei. Wie schon öfter gefahren. Neuzittau. Ja, der Freitagnachmittagverkehr. Alle wollen nach Hause. Und schon sind wir in Burich. Steinfurt. Hier hat schon der Osterhase Platz genommen. Die milden Tage wollen genutzt werden. Heute ist der 1. März. Es soll noch mal der Winter zurückkommen, haben sie vorher gesagt. Schauen wir mal. Ja, da. So, kommen wir nach Hartmannsdorf. So, hier ist dann Hollys Gartenbistro. Ja, geöffnet. Und jetzt sind wir im Ortsteil Neuhartmannsdorf. Geradezu die alte Spree. So, damit komme ich gleich am berühmten Quickshop in Spreeau vorbei. Den lassen wir auch mal links liegen heute. Weil Mönchwinkel ist ja nicht mehr weit. Gut. Hier, linker Hand befindet er sich. Ach, der hat eh geschlossen. Fünf Kilometer.
Spreewerder. Frische Eier gibt es hier. 10 Stück für 3 Euro. Und da sind wir schon in Neumenschwinkel. Und Mönchwinkel. Damit erreiche ich meinen Platz gleich. Und erstmal das erste Mal schön hell. Sonst komme ich ja mal später an. Heute passt's. Oh, da bin ich ganz alleine hier. Herrlich. Kein Vergleich zum Sommer. Ja, wie zu erwarten war, bin ich total alleine hier. Ist jetzt kurz nach 4. Ich heute mal genug Zeit zum Aufbauen hier. Sehr schön. Und die Sonne kommt so heraus ein bisschen. Da hinter den Bäumen. Oh, und die Spree führt auch gut Wasser. Zelt ist aufgebaut. Klein bisschen Feuerholz habe ich mir rangeholt, nicht viel. Ja, dann machen wir uns was zu essen hier. Wunderbar. Richtig mild. Die ersten Mücken sind sie ja schon da. Man glaubt es kaum. Ja. Da hinten geht gerade die Sonne unter. Ist jetzt 17:45 Uhr. Ich werde gleich mein Feuer entzünden. So, Feuerchen ist entzündet. Wie zu erwarten war, qualmt es natürlich saumäßig, weil alles feucht ist. Aber das kriegen wir schon in den Griff. Ah, schon schön, ey. Und Feuerchen gleich viel wärmer. Wobei so kalt ist es nicht. Herrlich. So, eine Wurst am Spieß wird gemacht. Sieht man nicht allzu viel. Aber das wird wieder schmecken. Meine Herren. Das sind so eine Art Bockwürste mit Knoblauchgeschmack. Da bin ich ja gespannt. Leider habe ich den Senf vergessen, aber vielleicht brauche ich ihn noch gar nicht. Genau so habe ich mir das vorgestellt. Ach, ist das schön warm hier am Feuer. Ist ja fast wie im Sommer. Und die Blöde ist, hier ist die Einflugschneise. Da fliegt einer. Naja, schlecht einzufangen. Ich denke mal, das lässt dann zur Nacht hin nach. Zweite Wurst jetzt. Ist gerade noch einer mit dem Zelt gekommen. Der baut gerade auf.
Aber das kriegt mit der Kamera nicht eingefangen. Ein wunderbarer Abend. So, habe gerade mal einen Livestream probiert. Als absoluter Dulli. 2 Minuten ging der. Aber hat funktioniert. Bisschen ruckelig. Ja, liegt am LTE hier wahrscheinlich. Blende ich mal ein paar Szenen ein. Hallo? Sieht mich irgendjemand? Da ist er. Ich krieg's immer noch nicht hin, hier den Chat einzublenden. Top-Chat. Live-Chat. Bin schon da. Ah, Joanne ist da. Grüß dich. Ups, jetzt ist meine Lampe runtergefallen. Ups. Ja, ich sitze hier wie gesagt am Lagerfeuer. Da ist es. Scheint zu funktionieren. Ist ja ein Ding, ey. Die Technik. Habe ich noch nie gemacht, Livestream. Da hinten, sieht man nicht. Da sitzen die Camper, das Feuer geht schon runter bei denen. Ja, ein super Abend hier, Leute, kann ich euch sagen. Müssen wir mal zusammen wiederholen. Und ist ja nicht mal so kalt. Versteht ihr mich gut? Der Thomas ist auch da. Jo, super. Scheint hier also super LTE zu sein. Im Landkreis. Naja, allzu lange mache ich das Ding jetzt nicht, weil mein Handy geht sonst ewig leer. Ist ja auch schon spät. Ich wollte das nur mal testen, ob das überhaupt funktioniert. Ja, dann können wir das ja irgendwie mal beim Radfahren machen. So ein Livestream während der Tour. Das ist ja ein tolles Ding. Gut, Leute. Ich mache das jetzt mal wieder aus. War nur ein Test jetzt einfach so. Alles klar. Dann vielen Dank, dass ihr dabei wart und bis zum nächsten Mal. Die letzten Züge des Feuers. So, ich werde dann auch gleich in die Haia gehen und noch ein bisschen abhocken im Zelt. Guten Morgen. Ist jetzt um 9 schon, aber es hat noch eben geregnet. Insofern bin ich jetzt erst aufgestanden. Jetzt mache ich erstmal Frühstück. Da ist mein Platzl. Eine Bank nebenan, wunderbar. Ja, das Zelt ist natürlich nass, weil die Nacht geregnet hat. Oh, halb so wild. Der Drahtesel ist gepackt, ist jetzt schon um 11. Hab sehr rumgetrödelt beim Frühstück. Ja, jetzt geht's los. Ja, war doch eine schöne Nacht gewesen. Hat leicht geregnet, aber ging alles. So, jetzt geht's erstmal Richtung Spreenhagen.
Willkommen in Kirchhofen. Und in Spreenhagen. Der Oder-Spreekanal. Jetzt befinden wir uns in Riblos. Alt-Neu-Stahnsdorf. Könnt ihr euch aussuchen. Hier los. Mahlzeit. Mahlzeit. Scheint irgendein Umzug heute zu sein. Aha. Man hat die Straße hier, das Stück asphaltiert. Das war vorher immer so ein beschissenes Pflaster. Sehr schön. So, jetzt geht's nach Wolzig. Aber vor Wolzig kommt Kummersdorf. Wunderbarer Radweg hier durch den Wald. Macht Laune. Die Sonne zeigt sich auch ein bisschen. Sehr schön. Ja, der Baum sieht ja toll aus da.
Seht ihr gleich. Vor etwa 100 Jahren schlug eine gewöhnliche Kiefer, Pinus sylvestris, ihre Wurzeln in den Sand einer kleinen Binndüne. In den 1930er Jahren wurde der Sand von Menschen zu den unterschiedlichsten Zwecken abgefahren. Wind und Regen trugen mit dazu bei, das Wurzelwerk des Baumes zunehmend freizulegen. Der Baum wurde damit in eine Zwangslage gebracht, die er bis heute erstaunlich gut meistert. Und so weiter und so fort. Und da sieht man sie mal, diese Riesenwurzel. Wahnsinn. Ja, ich mache dann erstmal eine kleine Pause hier. Gerade die Sonne ein bisschen raus, da kann man sich noch mal hinsetzen. Das war die Wurzelkiefer Wolzig. So ist sie jedenfalls in der Karte vermerkt. Und damit erreichen wir gleichnamigen Ort, nämlich Wolzig. Haschen wir mal einen Blick auf den Wolziger See. Oh, das ist der Wolziger See hier. Hinten das Kolberg. Strandwiese der Gemeinde Wolzig. Ja, hier ist sonst auch Gastronomie, aber heute natürlich nicht. Wir haben März. So, nochmal an den Wolziger See. Da hinten ist Kolberg. Da in der Ferne ist dann schon Friedersdorf. Und hier rechts befindet sich der Segelflugplatz Friedersdorf. Das ist
machen wir halt mal ein bisschen was los. Mahlzeit Friedersdorf. Königs Wusterhausen, da muss ich jetzt links. Damit erreiche ich Window. Bin ich ja letzte Woche auch durch, wo ich den Damenradweg gemacht habe. Aber ich fahre heute ein bisschen anders über Sensig. Der Damenradweg geht dann hier rein. Und letzte Woche bin ich von da vorne gekommen, von Dolgenbrot. So, Königs Wusterhausen, 8 Kilometer. Unten ist die Dame. Oh, ich muss hier warten an so einer Ampel. Damit sind wir in Sensig, zu Königs Wusterhausen gehört. Willkommen in der Rundfunkstadt. Damit sind wir gleich in Königs Wusterhausen. So, ich werde dann meinen Kindern einen Besuch abstatten. Ich denke mal, ich werde den Film dann in Königs Wusterhausen beenden. Hier rechts jetzt übrigens zur Schleuse Neue Mühle, wo ich letzte Woche lang bin. So, hier vorne kommt dann die sogenannte Streuobstwiese in Zesen. Ja, das ist hier die Streuobstwiese Zesen. Kinderspielplatz hier. Natürlich jetzt kein Obst dran. Ja, wie gesagt, ich werde das Video dann hier beenden in Königs Wusterhausen. Kindernachmittag heute. Die Strecke ist ja auch bekannt bis zu mir nach Hause. Denn insofern vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.